Wer ist jung oder alt? Reich oder pleite? Moslem oder Christ? Bin du oder heilig, bist du hühn oder blau, schwarz oder weiß, was ist denn? Für den Körper, für die Seele, für den Geist, wer kann's? Du hast ne Männensorgen oder du hast meine, bist verlobt, geschieden oder ganz alleine. Du bist dick oder dünn, Jungfrau oder Stier, du wolltest gar nicht kommen, doch nehm dich nicht zu mir. Also, tanz! Und wacke mit dem Hintern, hebe deine Beine, tanze mit dir mit jemand, oder tanz alleine. Du kannst hüpfen oder zucken oder steben oder fängen, du hast deine Arme oder lass die Hände, aber tanz! Putnam! Musik Du hast Dieter oder Dieter, Klaus oder Olga, bist so alt für Happy Metal, zu Jungen vor dem Volkan und Fenster zu schwitzen, keine Luft in dem Dunst, und das ist nur gerecht, denn jetzt wird das Tier genutzt, also tanz! Musik